Guten Abend, willkommen, willkommen. Setz dich. Ich habe hier eine gemütliche Wolldecke dabei. Bitte nur nicht zu nah ans Feuer damit. Eine Tasse Guayusa gefällig? Bist du bereit für die nächste Geschichte? Dann lass uns nicht länger um den heißen Tee reden. Fangen wir direkt an. Die Navajo-Indianer sagen, wenn ein Lebewesen auf der Erde stirbt, dann wird ein Stern geboren. Und wenn ein Stern stirbt, dann wird ein neues Lebewesen geboren. Das Universum ist ein seltsamer Ort, voll dunkler Geheimnisse. Einsteins Energieerhaltungssatz besagt auch, dass keine Energie je verloren geht, was die alten indianischen Urvölker schon lange vor ihm wussten. Wenn also ein Stern stirbt, verschwindet seine Energie nicht. Sie transformiert nur im Kreislauf. Genauso geht es mit allem anderen, was war, was ist und was noch sein wird. So geht alles seinen Seelengang. Sie saßen am knisternden Feuer, umringt vom dunkelblauen Nachtkleid, dessen glitzernde Manschettenknöpfe die Sterne waren. Der eine hielt ein Buch mit bordeauxrotem Ledereinband und goldener Schrift in der Hand, aus dem er seinem Gegenüber vorlas. Plötzlich verschwand der Vorleser und das Buch fiel herrenlos zu Boden. Ein wilder Cocktail aus Schock und Neugier ließ den Zuhörer das Buch aufheben. Er schlug es auf und wie er die ersten Zeilen las, verschwand auch er. Was schaust du denn so? Ist dir etwas mulmig zumute geworden? Das ist ein bisschen normal bei dieser Geschichte. Keine Sorge, solange du weißt, dass das alles nur Fiktion ist, passiert nichts. Wir werden nicht verschwinden. Zumindest nicht in dieser Form. Also, wo waren wir? Genau, da verschwand auch er. Seine Sicht war noch verschwommen. Sie fokussierte sich erst langsam auf einen kleinen Lichtpunkt in der Dunkelheit. Die kaltfeuchten Steinwände ringsrum ertastend, stellte er fest, dass er sich in einer finsteren Höhle befand. Zu hören war lediglich ein leises Tröpfeln und patschende, hallende Schritte. Der Lichtpunkt bewegte sich gute 20 Meter vor ihm. Er zog das Tempo an, um den Lichtpunkt einzuholen. Da erkannte er, dass es der Vorleser war, mit einer tragbaren Henkellampe in der Hand. »Arcus, du leistest mir Gesellschaft? Das ist aber schön.« Arcus konzentrierte sich krampfhaft darauf, weiter vorne etwas zu erkennen, doch sah er nur den dunklen Höhlengang unmittelbar um sie herum. »Wo sind wir hier?« »Das sind die sogenannten Seelengänge. Sie spiegeln sich in jedem Menschen wider. Über diese Gänge sind alle Lebewesen miteinander verbunden.« »Okay, und wie sind wir hierher gekommen? Wir saßen doch gerade noch gemütlich am Lagerfeuer.« »Nun ja, diese Frage kannst du dir selbst beantworten.« »Das Buch.« »Richtig.
Die Zeilen, die ich vorlas, haben uns den Weg gewiesen. Die Seelengänge liegen auf der feinstofflichen Ebene und sind nur durch geheime Portale zu finden. Sie sind ein Ort, der jedem über sein eigenes Inneres zugänglich ist. Es existieren genauso viele Seelentüren und Gänge, wie es Lebewesen gibt. Wow, wie soll man denn da den Überblick bewahren? Weißt du überhaupt, wo wir hin müssen? Ich kenne mich hier aus wie in meiner Hosentasche. Ich bin ein Prophet zwischen den Welten und führe seit Ewigkeiten die Menschen hier durch diese Gänge. Wenn du jemandem tief in die Augen siehst, kannst du auch einen Blick in die Seelengänge werfen und mit ein bisschen Übung relativ schnell erkennen, ob seine Lichtquelle frei oder blockiert ist. Jede Seele hat ihre eigene Lichtquelle. Manche Lichtquellen sind in den Gängen verloren gegangen und finden alleine nicht mehr heraus. So können sie auch blockiert, eingesperrt oder sogar verschüttet sein. Meine Aufgabe ist es, diese Lichtquelle hier wieder nach Hause zu bringen. Ich habe mich schon gefragt, was es mit dieser Lampe auf sich hat. Ich möchte dir gern helfen. Du kannst gerne mitkommen. Bleib aber dicht hinter mir. Es ist noch ein weiter Weg und sich hier rumzutreiben ist nicht ungefährlich. In den Seelengängen befinden sich nicht nur Lichtquellen, sondern auch Schattendämonen, die das Licht absorbieren wollen. Sie wittern ihre Gelegenheit jedes Mal, wenn ein Licht sich verirrt. Je mehr Licht sie absorbieren, desto mächtiger werden sie. Deshalb müssen wir uns vor ihnen in Acht nehmen. Wir ziehen am besten erstmal einen Schutzkreis. Und wie soll das gehen? Stell eine Verbindung zu deiner inneren Lichtquelle her, indem du deine Hände auf deinen Unterbauch legst. Da liegt dein Energiezentrum. Im asiatischen Raum und der Kampfkunst wird es auch Tantiem genannt. Jetzt atme tief in deinen Bauch ein und fühle die Schwere in deinem Körper. Deine Hände sind nun mit genug Energie aufgeladen. Jetzt ziehe mit den Händen einen Kreis um dich. Du kannst auch die Arme ausbreiten und dich drehen. Stell dir vor, wie das regenbogenfarbene, helle Licht dich wie eine Blase einhüllt. Kurz nachdem Arcus seinen Lichtkreis gezogen hat, spürt er ein Erdbeben, als wäre jemand hart gegen ihn gestoßen und hätte ihn dabei bis aufs Mark erschüttert. Was war denn das? Das war der erste Schatten, der sich deiner Lichtquelle bedienen wollte. Ich habe ihn auch an meiner Peripherie gespürt, aber er ist weitergezogen. Gut, dass wir direkt einen Schutzkreis gezogen haben. Wir müssen immer, wenn wir beginnen, uns schwach zu fühlen, die Verbindung neu herstellen und einen neuen Kreis ziehen. Verstehe. Wo müssen wir jetzt lang? Folge mir. Sie kamen an ein düsteres, muffiges Wasserloch, in dem sich die Wölbung des Tunnels gemeinsam mit dem kleinen Licht spiegelte, das der Vorleser mit sich trug. Das Loch war ca. 5 Meter lang und breit. Die Tiefe konnte man jedoch nicht erahnen. An der anderen Seite ragte ein toter weißer Baumstumpf mit 2 auseinanderlaufenden Astauswüchsen über das Ufer. Jeder Kopf ist eine Spiegelwelt. Hinter der spiegelgleichen Realität jedes Einzelnen liegt die Natur des Geistes von allen verborgen. Mit diesen Worten ging der Vorleser voran und schritt geradewegs in den Tümpel, bis er komplett unter der spiegelglatten Oberfläche verschwand und nur noch einzelne Luftbläschen aufstiegen. Sein Licht wurde immer schwächer, leuchtete noch einmal kurz auf, dann war es dunkel. Die Zeit verging und Arcus wurde immer unruhiger. Er stand wie angewurzelt vor dem schwarzen Wasserloch. Nachdem der Vorleser auch gefühlte 10 Minuten später noch nicht aufgetaucht war, entschied sich Arcus ebenfalls hineinzugehen. Er würde ohnehin nicht ohne ihn aus diesen Seelengängen hinausfinden. Vorleser, gib mir doch wenigstens irgendein Zeichen. Ich komme jetzt rein. Hä? Was ist das? Mit staunender Neugier stellte Arcus beim ersten Schritt hinein fest, dass es gar kein Wasser war,
sondern eine Art dunkler, sehr feuchter Nebel. Die Spiegelung war nichts als eine exakte Entgegensetzung der Steigung des Gewölbes. So war es für ihn, als würde er einen Hügel hinablaufen. Er ging sehr vorsichtig, da er nichts erkennen konnte ohne das Licht des Vorlesers. Er orientierte sich lediglich am weißlich schimmernden toten Baumgerippe auf der anderen Seite der Mulde. Geh nicht den Toten hinterher, wenn du leben willst. Kehre um. Arcus drehte sich panisch um die eigene Achse. Wer ist da? Komm zurück in die Schatten. Er machte kehrt und schnellte zurück. Ich muss aus diesem verfluchten Loch hier raus. Plötzlich spürte er eine kalte Nässe an seinen Füßen, die langsam aufstieg, bis sie seinen Unterkörper komplett umgab. Der Nebel schien sich in Wasser zu transformieren, doch das war nicht alles. Je mehr sich Arcus wehrte, desto dichter wurde das Wasser, bis es eine Art Gelee glich. Er strampelte heftig in der Masse weiter nach oben, um an der Oberfläche zu bleiben, doch das Wasser wurde immer fester, bis es wie Gestein wurde. Denk nach, denk nach, denk nach. Jeder Kopf ist eine Spiegelwelt. Was ist also hinter dem Spiegel? Luft. Atme. Ein, aus. Ein, aus. Ein, aus. Aus der gottlosen Kälte des Abgrunds stieg eine angenehme, helle Wärme. Das Gestein um ihn herum wurde langsam weicher. Er konzentrierte sich auf sein Energiezentrum und zeichnete erneut einen Schutzkreis. Geschmeidig ließ er sich vom Wasser leiten und trieb federleicht an die Oberfläche wieder in seine ursprüngliche Richtung nach vorne. Da verdampfte das Wasser im Licht seines Schutzkreises und wurde wieder zu Nebel. Im letzten Moment konnte er einen Ast des toten Baumstammes greifen. Er knarzte und knackte, doch hielt ihn schließlich. Gut gemacht. Wow, was? Auf einmal verwandelte der Ast sich in einen Arm und der tote Baum zeigte wieder seine wahre Natur. Es war kein geringerer als der Vorleser, der grinsend die Lampe hinter seinem Rücken vorholte. Arcus ließ schnaubend seine Hand los. Das war ein ganz mieser Scherz, den du dir da überlegt hast. Was sollte das denn? Nein, kein Scherz. Eine wichtige Lektion. Du wirst sie hier noch brauchen, denn hier unten lauern noch ganz andere Gefahren. Nach etlichen Kilometern wurde der Gang langsam weiträumiger, jedoch lag nun ein unterirdischer Berg vor den beiden und versperrte den Weg. Der Vorleser ging voraus. Wir haben keine Wahl, wir müssen klettern. Der Berg war sehr glitschig durch das Tropfsteinwasser, doch sie konnten sich gut zwischen den vielen Steinplatten hindurchschlängeln. Indem sie zwischen den Ritzen der Platten die Schuhe verkeilten, schafften sie es bis über die Spitze. Der Vorleser strich sich den Schweiß von der Stirn. So weit, so gut, jetzt dasselbe noch einmal, nur abwärts. Was passiert hier? Wahrscheinlich ein Erdrutsch. Halt dich gut an den Platten fest. Arcus tat wie ihm geheißen, doch die Steine begannen immer instabiler zu werden. Es ist Zeit für Plan B. Und wie lautet der? Loslassen und die Abfahrt genießen. Ich hielt dich ja für weise, aber das ist Selbstmord. Arcus hielt sich verkrampft an den wackeligen Platten fest, während der Vorleser bereits losgelassen hatte und die Lampe mit beiden Händen auf der Brust festhielt wie ein Säugling, während er jubelnd mit dem Geröll herunterrutschte. Arcus saß immer noch stocksteif in der Hocke auf einer Platte und hielt sich an den nebenanliegenden fest. Da bewegte sich die Platte nach oben und eine scharlachrote Iris mit gelber Schlitzpupille tat sich auf. Vorleser, wo bist du? Das ist kein Berg, das ist ein Monster. Arcus saß ängstlich in Schockstarre auf der Augenbraue des Ungetüms, während dieses sich vollständig aufrichtete und pechschwarze Flügel aufspannte. Es sperrte unter ihm sein riesiges Maul auf und spuckte eine Feuerfontäne.
Ein Drache? Der Vorleser denkt wahrscheinlich, er rutscht auf einem Vulkan hinunter. Ich mag ihn echt, aber das hat mein Vertrauen in seine Weisheit verringert. Jetzt sah Arcus das Ausmaß der riesigen Höhle. Sie war aufgebaut wie ein Bienenstock. An den Gewölbewänden waren ringsherum Millionen und Abermillionen von Waben mit unzähligen Gängen. Der Drache bewegte sich nicht vom Fleck, er breitete lediglich die Flügel aus, um sich zu strecken. Dann fuhr er sie wieder ein und ging zurück in seine Schlafposition. Die Leuchtkraft der Feuerfontäne verblasste wieder und alles hüllte sich in fahles Zwielicht. Das Ungetüm schüttelte Arcus von seiner Augenbraue wie ein Headbanger zu Heavy Metal. Arcus konnte sich nicht länger halten und flog unkontrolliert durch die Luft. Der finstere Drache sperrte sein Maul auf und verschlang ihn an einem Stück. Wie lange war ich bewusstlos? Alles so schleimig und stickig hier drin. Ich krieg keine Luft. Arcus starrte ein kahler, weißblauer Totenschädel an, der blubbernd im Schleim aufgetaucht war. Halb zersplitterte Skelette wurden sichtbar. Er windete sich panisch im Magen des Drachen wie ein Fisch auf dem Trockenen. Dann dachte er schlagartig an die Worte des Vorlesers. Der Schutzkreis. Die Panik lechzte wie schwarze Flammen an seiner innersten Türe und drohte ihn zu zersetzen gleich einer beißenden Säure. Doch Arcus konzentrierte sich auf sein inneres Licht. Er legte die Hände auf den Bauch und zentrierte seine ganze Aufmerksamkeit auf sein Energiezentrum. Er atmete schwer. Immer wieder durchschnitten Katastrophenbilder und panische Gedanken seine Atemzüge wie bohrende Messer. Ein, aus, ein, aus, ein. Aus. Mit der Zeit fiel ihm das Atmen wieder leichter. Er spürte deutlich die Energie in seinem Zentrum pulsieren. Stück für Stück dehnte er sie weiter aus und zog einen regenbogenfarbenen Lichtkreis um sich. Eine schimmernde, blinkende Blase umgab ihn und er richtete sich entschlossen auf. In der Blase schwenkte er im Magen des Drachen langsam auf und ab. Immer schneller und kräftiger stieß er gegen die filigranen Magenwände, die nun wie Saiten einer Gitarre nach dem Anschlagen vibrierten. Ein Rumoren drang durch den Magen. Er zog sich zusammen und dehnte sich in hoher Frequenz. Der Drache klang, als müsste er sich gleich übergeben. Das ist meine Chance. Ab in die Freiheit. Da rührte der Drache und beförderte Arcus in seiner sicheren Schimmerblase in Richtung Hals. Arcus betrachtete aufmerksam das Innenleben des Drachen auf seiner kleinen Reise. Er kam schließlich am Herz vorbei und erkannte in der leicht transparenten, purpurnen Herzwand, dass in seinem Inneren ein helles Licht pulsierte. Jedoch war das Herz von einem schwarzen Adergeflecht umspannt. Es sah aus, als wäre das Licht in einem dunklen Schattenkäfig gefangen. Arcus streckte im Flug eine Hand aus seiner Schimmerblase und hielt sich an dem dunklen Käfig fest, während Unmengen an Magensaft an ihm vorbeiströmten. Er ist selbst ein Opfer der Schatten geworden. Ich kann nicht einfach so gehen, ohne ihn zu befreien. Je länger sich Arcus am Herzkäfig festhielt, desto mehr von seiner schimmernden Blase löste sich auf. Das Herz schlug immer schneller und sonderte Windstöße mit jedem Herzschlag ab, als würde es nicht berührt werden wollen. Wieder erinnerte er sich blitzartig an einzelne Wortfetzen des Vorlesers. Ich weise dir den Weg. Lass los und komm mit hinab, hinab, immer tiefer hinab.
Arcus entschied sich auch mit der zweiten Hand aus der Blase herauszugehen und den Käfig zu packen. Seine Blase hielt im Schatten nicht länger stand, und der Herzaderkäfig färbte seinen gesamten Körper dunkelrot und schließlich pechschwarz, bis er zu einem Teil des Käfigs wurde und verschwand. Ein, aus, ein, aus, ein, aus, ein, aus. Arcus ließ sein Energiefeld von neuem wachsen. Jetzt, da er mit dem Käfig verbunden war, konnte er spüren, wie der Käfig immer instabiler wurde, während seine Energie zunahm. Zu dem Pulsieren des Drachenherzens mischte sich seine eigene Energie und sie bildeten eine untrennbare Einheit. Da zerbarst der Schattenkäfig in Millionen Splitter, die sich im nächsten Windstoß des Herzens auflösten. Das Herz flackerte schwach in gräulichem Licht. Arcus befand sich in der Mitte des Herzens und hielt das gräuliche Licht schützend wie eine Drachenmutter ihr Junges in seinen Händen. Genauso umgab das Drachenherz ihn wie eine schützende Blase. Er küsste das gräuliche Licht voller Liebe und Hingabe, und der Drache atmete auf. Das Licht wechselte die Farbe zu Gold, zu Rot, zu Blau, bis es schließlich in allen Farben des Regenbogens schimmerte. Es wurde immer heller und größer, bis der ganze Körper des Drachen leuchtete. Arcus löste sich zufrieden im Licht des Herzens auf und verschwand. Er manifestierte sich wieder direkt vor dem leuchtenden Regenbogendrachen in der Höhle und verbeugte sich voller Ehrfurcht vor ihm. Auch der Drache neigte sein Haupt. Ehre, wem Ehre gebührt. Ich bin so dankbar. Dankbar, dass du die Natur meines Geistes erkannt hast und mir mein Licht wieder gezeigt hast. Ich habe es für Äonen verloren geglaubt. Fantastisch, der wundervolle Seelendrache und sein Retter. Du hast unsere Aufgabe mit Bravour gelöst. Der Vorleser stand hinter ihm in einem der unzähligen Torbögen zu den Gängen. Er hielt ein leeres Lampengestell in der Hand. Mit einem Augenzwinkern sprach der Vorleser zu Arcus. Ich warf dir das Licht zu, als ich auf den Schuppen hinabrutschte und du panisch durch die Luft in das Drachenmaul geschossen bist. Ein tiefes Rumoren durchdrang alle Seelengänge und das Gestein wurde flüssig wie Wasser und formte sich zu einem einzigen, riesigen Tor. Der Drache schlug freudig mit den Flügeln und drehte sich noch einmal um. Danke, danke von ganzem Herzen. Arcus' Augen glänzten mitfühlend. Gern geschehen. Da schoss der Seelendrache durch den Torbogen und ließ die beiden in der Dunkelheit zurück. Und was jetzt? Jetzt sind wir die verirrten Lichter, die noch hier rausfinden müssen. Sag bitte, du hast einen Plan. Nein, nicht im geringsten. Du warst doch schon 1000-mal hier, dachte ich. Das ist doch wieder einer deiner Tests. Du hast doch bereits am eigenen Leib erfahren, dass du erst in den Schatten blicken musst, um das Licht zu erkennen. Was ist nun nötig, um es nach Hause zu bringen? Ich dachte, du kannst mir das sagen. Du bist schließlich schon öfter hier gewesen. Ich könnte schon, aber wo bliebe da die Spannung? Ich habe nicht gelogen, als ich sagte, es gibt keinen Plan. Ein Rätsel? Keinen Plan. Keinen Plan. Mal was anderes. Wo ist der Drache eigentlich hingeflogen? Er kann ja nicht in unserer Welt sein, oder? Du bringst mich zum Schmunzeln. Der Seelendrache transformiert und nimmt eine andere Wesensform an. Du wirst ihn erkennen, sollte er dir einmal wieder begegnen. Und zu deiner anderen Frage mit unserer Welt. Wo sind wir denn gerade? In den Seelengängen. Und
das ist nicht unsere Welt? Doch, irgendwie schon, aber es gibt kein Aber. Es ist unsere Welt, nur in einer anderen Tiefe. Verstehe. Tiefe Erfahrung also. Verbunden. Wir sind alle verbunden. Ah, jetzt habe ich's. Es gibt keinen Plan, weil zu Hause kein Ort ist. Zu Hause ist ein Gefühl. Der Vorleser nickte freudig. Es gibt zwar keinen Plan, aber einen natürlichen inneren Fokus. Er ist deine wahre Natur, dein Zentrum. Folgst du ihm, wirst du auch im größten universellen Chaos an dein Ziel gelangen. Ziel und Start sind ein und dasselbe. Vergiss das niemals. Beide legten ihre Hände auf den Unterbauch und konzentrierten sich auf ihr Energiezentrum. Ein, aus, ein, aus, ein, aus. Alles verschwamm vor ihren Augen. Die Seelengänge verschlangen sich gegenseitig und bildeten immer weitere verworrene Auswüchse, die immer konfuser und surrealer auszusehen begannen. Sie drehten sich wild und begannen sich auf den Kopf zu stellen. Fraktale schossen wie hypnagoge Lichtblitze durch ihre Wahrnehmung und fragmentierten die Welt um sie herum in Abermillionen von unbekannten Symbolen. Als würde ihr Körper vollständig von Raum und Zeit verzerrt und verzehrt werden. In all der Verwirrtheit und dem innenlärmenden Chaos vernahm Arcus die Stimme des Vorlesers wie einen erdenden Grundton. Hab keine Angst, verlier dich nicht in den Zwischenwelten, lass die Verwandlung zu, vertraue deinem Zentrum, heiße die Veränderung willkommen. Begegne deiner Seele mit dem wärmsten Mitgefühl. Tausende Wände fuhren hoch wie ein autoimmuner Schutzmechanismus, der den eigenen Körper austrickst. Wie bei einer Matruschka schachtelte er sich Schicht für Schicht auf. Jetzt galt es, die eine winzige, kleine, leuchtende Lücke zu finden. Die Lücke war ein kaum wahrnehmbares Gefühl der Vorahnung, eine kleine Wärme, am Grunde der Niedergeschlagenheit, Furcht und Trauer, Wut und Verzweiflung. Genau in diesem Moment entstand eine Lücke zwischen Leben und Tod. Das Licht in Arcus suchte sich seinen Weg durch unzählige Labyrinthgänge. Dort herausgefunden, befreite sich das Licht von all der dunklen Altlast, die es auf seiner Aura gesammelt hatte. Die Lücke wurde größer, je mehr das Licht Richtung Ausgang scheinte. Stück für Stück bröckelte alles Dunkle ab, und das Licht floss unaufhaltsam wie ein reißender Fluss durch die Höhlengänge nach draußen. In der Dauer eines Windhauchs saßen beide wieder am Lagerfeuer und lächelten sich wissend an. Das ist eine meiner Lieblingsgeschichten aus diesem Buch. Ich empfinde sie immer wie eine interaktive Fantasiereise. Nur wichtig, dass man sich danach wieder erdet. Wie fühlst du dich? Noch etwas durch den Wind? Sieh in die Glut, wie sie heimatlich glimmt und vom Wind wieder neu entfacht wird, bis das Holz zu Asche wird und sich wieder mit der Erde vereint. Schlaf gut. Und wenn du von den Seelengängen träumst, wird dich dein inneres Feuer immer beschützen. Bis zum nächsten Wiedersehen, mein Freund.